Die zwei angeblichen Norweger Pullover, die ich bei Swiss Sara gekauft habe, die kommen jetzt in die Waschmaschine, um zu schauen, ob die bedruckten Pullis überhaupt eine Wäsche aushalten. Wir wollen ja nicht gemein sein. Ich mache eine Wollenwäsche, obwohl es überhaupt keine Wollenpullis sind. Jetzt bin ich gespannt, wie die Pullis nach der Wäsche aussehen. Der hier sieht immer noch so verwaschen aus, wie er vorher schon ausgesehen hat. Und beim anderen hat das vermeintliche Lismi-Muster ist auch noch drauf. Also man kann sie immerhin waschen. Es sollten nämlich gelismete Norweger Pullis sein, es ist nicht.